Wenn ich das Bedürfnis nach Ruhe und innerem Frieden habe, weil das Chaos in mir fast meine Schädeldecke sprengt und in meinem Bauch ein Angstloch in der Größe eines Fußballs klafft, bewege ich mich schnurstracks auf den Wiener Zentralfriedhof. Zwischen großteils von Efeu und anderen Schlinggewächsen überwucherten, teilweise schiefen oder sogar umgekippten Grabsteinen geht man auf den schmalen, grasbewachsenen Wegen wie durch einen verwunschenen Garten. Hier verarbeite ich, entscheide ich, sortiere mich, bringe ins Reine, analysiere, bewältige, finde heraus, was das Richtige für mich ist. Umringt von fremden Toten. Vollkommen ungestört. Ein Gewirr von Tönen und Stimmen, unterfüttert vom Kratzen der Schuhe, vom Schaben der Mäntel und Jacken. Ein vergessener und geheimnisvoller Ort, an dem man ganz alleine mit sich selber ist. Gemannt, geweibt, gehundet, gekatzt, gehamstert, geschweint. Es ist ruhig. Die Vögel zwitschern. Nach dem Ich-Sein, vor dem Ich-Sein. Ein wahrnehmender Mensch, in dessen Wahrnehmung andere Menschen gehen. Ort des Nachsinnens, der Versunkenheit. Hier ist es zu erleben. Die Stimme erheben. Kein materieller Ort. Das Museum soll sich in anderen Räumen fortsetzen und das ist mit diesem Projekt und auch mit anderen Menschen sozusagen ideal gelungen, weil es ein spirituelles oder religiöses Thema aufgreift, aber in einer ganz offenen, freien und anderen Form und dadurch auch so gut zu unserem Museum passt, wo wir diese Fragen ansprechen möchten, aber eben in einer eben nicht engen religiösen Sinn, sondern in einem ganz weitergedachten. Der Ort, an dem ich innehalte, ist in mir. Hetzen lautlos, Welt passiert stumm. Du nicht dabei. Ein Ort des lauten Denkens. Der in uns allen liegt, brach liegt, unbesucht. In jeder Person ist ein solcher Ort möglicherweise. Was heißt das? Etwas hält mich, es passiert nichts. Eine angenehme Stimmung macht sich in mir breit, eine Aufgeräumtheit, eine Ruhe, eine Unbeschwertheit. Eine Leichtigkeit. Ich falle in eine Versunkenheit. Man kann es auch Andacht nennen. Ich fühle mich wohl.